Heute Morgen um Wollen wir 9 neu Uhr aufstehen und ich muss noch bis um 4 Uhr, ich sag mal 4 Uhr am Morgen mache ich Schluss. Ich mache jetzt nach dem Game Schluss. Ja, wir nehmen noch ein bisschen weiter auf. Ja, das Vorarbeit ist immer, wenn wir keinen Bock mehr haben, ein Vorteil. Welle 2, weil es einfach ist. Ja. Okay. Hm? Welle 2, weil es einfach ist. Ich habe es gerade voll nicht gepeilt, ja. Ja, ey, bevor ich da Kisten einsammelt. Wenn wir noch rasch Aufnahme starten, oder was läuft denn? Ja. Gell, wenn du lang. Du hast noch nicht gestartet, Junge, die läuft die ganze Zeit. Ja, meine läuft schon die ganze Zeit, aber ich sag gleich noch Hallo miteinander. Da ist wieder mal der Exitus 19. Und ich bin eingeladen worden vom Schnurle und vom Vendulan, um da ein bisschen Dungeon Defenders zu spielen. Ich begrüße meine Zuschauer, also unsere Zuschauer von unserer Seite zum Let's Play Together. Und der Exodus ist halt einfach, genau wie die letzte Folge, Bist Fast du ins dabei? Lava geht. Einfach Nicht nur fast. Nein, ja, vorher bin ich mitspielen. reingehauen. Das kannst du gerne reinschneiden. Genau jetzt. Reinkommt. Nein, das hab ich nicht auf dem Band, das hat Ah. Vendulan gesehen. Schade, schade. Ja, schon gut. Ja, ich nehme eben nicht auf. Warte nur bis August oder September, dann nehme ich den auch mal auf. Irgendwann. Tipptopp. Ah, dann machen wir hier einen Siebner ran. Ah ja, Wie viele Frames hast du eigentlich eingestellt, Schnurle? Was? Wie viele Frames du eingestellt hast? 60? 60. 30? 60. Ist besser. Ja, nein, weißt, 30 sind besser. Hey, habt ihr gesehen, mein Pet macht ganz herzige Kreisli, wenn ich gumpe. Ui, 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 ui. Es ist so süß. Ja. Ich sollte eigentlich mal wegen meiner Katze schauen. Das Scheiß auf Katzen, soll sie doch verrecken. Gamer ist wichtiger. Ja, voll. Nein, Katzen irgendwie nicht, können auf irgendwie sich nicht. selber schauen. Seit ich einen Hund habe, bin ich auch kein Katzenfan mehr. Ja, ich habe auch eine Katze gehabt, die ist 18 geworden und dann haben wir sie eingeschläfert. Ich habe eine voll verknuddelte, aber so richtig verknuddelt. Und eine Und eine, die so flauschig ist. Killklauer. Flauschig! Oh, warte. Hör auf, Alter. Das ist nicht Killklauen, Mann. Das ist nur. Ich weiß auch nicht. Helfen! Helfen! Ja, aber weißt du, ui, ich will auch mal einen Gegner schlagen. Mein Pet macht alles irgendwie. Ja, Das ist Pech, nimm irgendwie einen das anderen Gleiche Charakter. wie in MW3. Ich hock nur in einer Ecke, ich tu doch nicht campen. Nein! Stark ist warten. So etwas nicht mehr warten. Ja, aber MW. Oder ich bin AFK gewesen, das zählt nicht, ich bin nur erst gerade zurückgekommen. Ich weiß nicht wann, dann Battlefield, sorry. Ja, hast du Battlefield 3? Nope. Nicht? Aber ich kaufe mir wahrscheinlich das 4 vielleicht. Oh, das 4 könnte ich mir jetzt schon Wenn's auf vorbestellen, damit irgendwie Das wird eh nicht auf Steam kommen. Es wird nur auf weiss, Origin kommen, vergiss es. Ja, ey, bringt nichts mehr auf Origin, das kannst du vergessen, jetzt wo sie das verfickte Origin hat. Die sind selber stark mit ihren Games, die haben's. Ja, aber wenn's die EA, scheiße Alter, sind. wenn Battlefield 3, wenn's Battlefield 4 besser als Battlefield 3 wird, dann ist es auch gut. Aber wenn Battlefield 4 so wird wie Bad Company, Alter, dann kannst du grad Vergiss einpacken. es! Vergiss es! Bad Company. Ey, nein. Entschuldigung. Ich habe es nicht einig gesehen, ich habe nur Trailers gesehen und ich bin im Vorfeld schon beeinflusst von allen Meinungen, die ich gelesen habe. Also ich kann nichts dazu sagen, sorry. Also ich habe es 2 gespielt und ehrlich, es ist immer das Gleiche. Es ist fast wie Call of Duty. Also, du machst Mission, steigst in den Helikopter, Helikopter stürzt ab, Gell? wirst abgeholt, ohne dass es irgendeinen Kommentar dazu gibt. Und das in jeder verfickten Mission. Und Stealth-Missionen, gang dort an, mach das jetzt und wenn du das nicht machst, dann ist die Mission gescheitert. Okay, es gibt Schlimmeres, wo das nicht mal recht geskriptet ist, wenn du das nicht machst, dass einfach dann nichts passiert. Ohne Scheiß. Aber, und dass das Spiel einfach nicht weitergeht, dass, solange du das nicht machst, aber Oh, das ist zum Beispiel Sniper Ghost Warrior 2 ist schon jetzt rausgekommen und dann Sniper Elite V2 oder so. Das haben wir runtergeladen eigentlich. Dort Okay, ist das so Neueste nicht. gescriptet. Zum Beispiel, wenn ich auf die Granate in diesem Gürtel schieße, explodiert sie. Und wenn du auf dir schießt Oder ich muss den Typ mit der Glatze eliminieren. Und da gibt's noch so einen anderen Typ, wo genau daneben steht. Schießest du da ab, der macht nichts daneben dran. Ohne Scheiß. Der, wo du eigentlich sollst abschießen, macht einfach gar nichts. Steht einfach weiter rum und wartet darauf, dass du ihn abknallst. Oh, aber so, ja nein, so lineare Games, ich hasse es. Darum DayZ und Arma Ja, 3. DayZ ist mir einfach ein bisschen Wieso? nervig. Ja, wegen den Bugs und so, aber das Game an sich ist so hart. Wenn du mal 3 Stunden hast können durchspielen und wirklich Action hast, wow. Ich weiß nicht, dass die Leute immer mit ihren Bugs haben. Minecraft besteht aus Bugs. Nein, aber nicht so krass wie in DayZ. Dort kommst du mal, zum Beispiel. Du kommst auf Fresse über, weil du durch eine Wand laufst oder durch eine Türe. Oder wenn du nein. kriegst, dann hast du auch mal das Bein gebrochen. Ja, aber das finde ich nicht mal so schlimm, wie dass du schon mal vier Server ab und zu musst austesten, bis du endlich kannst, wirklich spielen. Ja, von der Version her einfach. Das ist auch noch so nervig. Ja, und dann halt auch der Oh, Gangnam Style oh, Hack. lieber. Oh shit, ja, okay, mein Pad Und was macht macht das der? Der Gangnam Style Hack, da habe ich auch noch nie gehört von. schon. Ja, gib mal ein auf YouTube Gangnam Style und DayZ, dann siehst du einfach nichts, Lol. wo anfängt zu Wüvere, tanzen. wir haben Wüvere, wir haben Wüvere. Hast du schon mal Gangnam Style Skyrim gesehen? Nein, Nö. hab ich gesehen. Hast du überhaupt Skyrim? Ich liebe Skyrim. Ich Also hasse ich hasse- Skyrim so fest, weil ich Morrowind und Oblivion kenne. Ah! Skyrim hat mich Ich habe nicht Oblivion so und ich finde lassen spielen, Oblivion wie ich totlangweilig. will. Wieso Skyrim nicht? hat sich nicht. Ich wollte ein Dieb sein. Geh mal als Dieb, der auf Bogen spezialisiert ist, auf den Drachen los, allein. Hast du das Gefühl, ich will die blöde Lydia bei mir? Nein. Ich Hast benutze du das auch Gefühl, ich habe nie. eine Chance gehabt? Nein. Aber darum das ich habe immer alles ein bisschen gemacht. Immer alles ein bisschen gemacht. Immer Magie, aber meistens Waffen. Immer so alles ein bisschen. Ja, ich habe mich eben immer eben seit Morrowind auf vier, fünf Sachen spezialisiert. Ja, eben, aber ich finde, Oblivion ist tot langweilig, ehrlich. Und ich check im Moment die Quest nicht. Ja, wieso nicht? Ich muss so eine. Also es ist eine Hauptquest, ich muss. Eine ist getötet worden von einem von dem Geheimclan da, oder? Wo der Prinz auch hat wollen töten. Und dann gehe ich dort rein und dann heisst es, hau ab, du darfst doch nicht sein. Und dann muss ich jetzt irgendetwas machen und ich check nicht, was ich machen muss. Es sagt immer, ich muss dort hingehen. Aber was ich machen muss dort, das check ich nicht. Dude, ich habe jetzt keine Ahnung, es ist auch schon ein paar Zeitchen seither, seit ich es gespielt habe und einfach so eine Quest, keine Ahnung. Ich habe im Moment eh gerade nicht YouTube? installiert und alle Spielstände sind weg, weil ich eine neue Festplatte drin habe. Oh, Auf weil die YouTube hast du alte aus Versehen kaputt gegangen ist, weil ich draufgeschlagen habe. Ein Kollege hat mich ein bisschen aufgeregt in MW3. Ja, dann die Geschichte ist so weitergegangen. Piep, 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 piep. Was ist das? Und dann ist die Festplatte im Eimer gewesen, aber eine Woche später habe ich schon wieder eine neue gehabt. Also so schnell. Und die hat irgendwie nur 60 Stutz gekostet, also teuer ist die nicht gesehen. Ja, voll easy. Ja, ist auch nur ein Seagate 500 GB gesehen, also von dem her. Ich habe eben nicht gewusst, dass links unter der Tastatur beim Laptop Festplatten ist. Oh, ich muss ja noch ein G drücken. Upsala. Kann passieren. Nein, das darf nicht sein. Ich schaue einfach mal meine Sachen zu. Was bringt eigentlich die Überladefertigkeit beim Lehrling? Was? Überladen? Was ist das? Du meinst, Ah, wenn du gedruckt haltest? Zwei. Wenn es zwei drückt, dann kommt so Überladung. Ich werde so blau. Achso, ist aber stärker. Okay. Exodus klaut mir doch alle Kills und ich grad denke schon, ich werde in Lava fallen, weil ich dumm bin. Endlich geht das mal zu. Ja, ein dummer E-Schüler ist wenigstens besser als ein gescheiter A-Schüler. Ich weiß nicht so recht. Ich bin eigentlich nur nicht mal, weil ich ein sau fauler Sack bin. Ah, besser. Aus wie vielen Protonen besteht das Atom? 35.000. Jo, Mann Gott. Keine Ahnung. Muss ich das wissen? Ey, Ja, aber, das ey, ist allgemein wie ist das heute? Was ist A, B und C? Du meinst Algebra oder was? Nein, Sek A, B und C. A, E und P. Areal, E normal, also eigentlich und dann P Progymnasium. Ah, was Bei uns heisst in Baselland. P ist Progymnasium, E ist das Normale, also Durchschnitt und A ist Areal. Okay, wir haben A, Bei B und uns. C. Und Gymi ist was anderes. Ja, wir haben auch noch das Gymnasium. Okay. Noch kommt schon noch das Gymnasium. Ihr Aber Basel es ist ist einfach komisch, oder? Nein, ihr seid komisch. Ja, komm, die Schwoben sind komisch. Das Ja, sagt der, voll, der voll. halbe Basler ist, weißt du? Eben. Das ist mir immer noch am besten. Ein bisschen Diss und Hate muss immer sein. Hey, aber Ja. die Goblins kommen nicht mal in meine Klingenfallen rein, weil sie jetzt meine Kanonenfallen prügeln. Wie kann ich die verkaufen? Ich hasse die Kanonenfallen. Mit ihre Maustaste, dann hast du den verkauft und dann Kanonenfallen finde ich absolut unnütz. Voll. Also kommen in meine Klingen. Schau, wie er zerstückelt wird. Hast du Ich hab's zerstückelt? gemacht. Ja. Ich zerstückle dich. Ich bin eine Wir haben Frau. so Angst. Wir haben so Angst. Ich glaube, du wohnst mindestens 200 Kilometer weg von da. Oh, Level Nein, up. in-game denk. In-game, in echt könnte ich doch niemand. Könnte ich doch nicht. Ja, wer weiß, vielleicht bist du so ein Hulk. Du hast noch nie ein Video von mir gesehen, oder? Wie ich ausgesehen Ja, ich schon, ich schon. Ich nicht. habe. Ich will das irgendwie auch gar nicht, weil Dann ich, siehst du, was ich für ein Hulk bin. ich Wohl, will auch gar, Ein Hulk mit brauch Brille, das. pass auf. ich will auch gar brauch nicht das. wissen, manchmal, wie Leute aussehen. Für mich ist das wichtig, weil ich Manchmal finde ich es interessant. Ich will auch nicht, dass von mir, ich will auch nicht, dass mir bekannt wird im Internet, wie ich aussehe. Ich will das jetzt überhaupt Das ist mir nicht. scheissegal. Man sieht aus, wie man aussieht. Ja, voll. Ob Internet oder Vor allem mit der momentanen Frisur will ich es nicht wirklich. Aha, ja genau. Erst wenn es blond dann wieder draußen ist und ich wieder komplett dunkelbraun bin. Dein Der G Punk fehlt ist nicht noch. gerade die beste Idee gewesen. Vendulan, dein G fehlt noch. Oh, Entschuldigung. Die Punk-Frisur ist nicht gerade die beste Idee von mir gewesen. Punk-Frisur? Ja. Haben wir gedacht, Okay. ich los gern Punk, mache ich mir einfach mal eine Punk-Frisur. Ist nicht so gut angekommen. Bin ich auch gewesen. Zuerst ein bisschen Punk, dann Rastafari. Ich habe 6 Jahre lang habe ich Dreadlocks gehabt. Bis an den Arsch. Ich habe zuerst Hard Rock, dann Heavy Metal ein bisschen, aber ganz ein bisschen. Ich finde das schon fast keine Musik mehr, das ist ja nur noch Geschreie da. Nein, und dann irgendwann hat mir eine Punk gezeigt, dann habe ich das super toll gefunden. Ja, und dann habe ich so ein paar Bands gelassen. Ich finde auch einfach der Grund für Punk und die Themen, dass die Songs nicht nur, oh, ich liebe dich und du liebst mich nicht und so ein Scheiß bestand. In jedem scheiß Lied heutzutage. Nur noch, es geht nur noch um Liebe. Und das ist einfach so ein bisschen blöd. Es geht nicht mehr um Probleme, es geht nicht mehr um Politik. Es gibt noch vieles mehr anderes. Lass mal Ragga Dancehall, das ist übel Shit. Ich meine, der Standard, wo alle los, also Miley Cyrus oder Justin Bieber oder irgendein Schrott. Ja, Justin Es geht Bieber. nur noch. Was gibt's denn heute so für Punk-Bands? Sag mir so den Namen, wo jetzt. Also ich weiß nicht, ob die jetzt wirklich noch aktuell ist, aber ich los vor allem Beats so. Mein Goldfisch, die ist Michael und schwamm in seinem Aquarium rum. Ich bin Oh, hallo. Jüdisch, ich bin jüdisch und ein Du Kommunist Kommunist dazu. dazu. Ich bin schwarz und behindert, genauso weiß wie du. Ich bin hochintelligent und doch so dumm wie Sau. Ja, logisch. Durch das Lied habe ich sie kennengelernt. Ich finde das Lied so geil. Oh Gott, oh Was Gott, kannst oh Du bist das Licht, du hast deine Fehler, so wie ich. Und die Fehler sind Exodus, nicht ich habe eine schlimm, sie gehören zu Herausforderung, da dir. ist ein No-Go. Ah, Herausforderung. Pet, mach. Oh, ah! Ich Mann, chill's mal rasch einen Moment. Mein Und dann habe ich Pet mal so ein paar von ihren Lieder gelost und ich habe das so hammer gefunden. Sind nicht gut. Ah! Holy crap. Ich kann's. Und Terrorgruppe kennst du auch? Die Terrorgruppe bin ich am Konzert gewesen. Nein, das kenne ich nicht. Ah, das kenne ich nicht. Geisterfahrer, ist das von Wieso oder Terrorgruppe? Geisterfahrer ist von Wieso. Ja, ich sag immer Wieso. Ich weiss nicht wieso. Das ist natürlich Wieso. Ja, ey, ist ja scheißegal. Kannst Ich auch möchte ein Visum sagen, wenn Geisterfahrer du willst. sein. Ich möchte ein Geisterfahrer sein. Ich fahr hinein. Scheißegal, oder was es auch immer. Weiss Und wenn mir jemand nicht ausreicht, dann nehme ich ihn mit. So, ich liebe die. Also ich höre in letzter Zeit nicht mehr so viel, weil ich bin eh nicht der, der viel Musik lost. Aber wenn ich es los, dann finde ich es absolut geil. Ich höre im Moment Major Lazer. Es wäre nötig. Ja, irgendwie, es wird ein bisschen viel gelabert, man kann fast Minecraft spielen. Ja schon, Mit das dem ist ja ganzen auch Gelaber. gut. Das ist immer gut. Im Let's Ja. Play sollte man ja auch gelabert werden, das muss ja auch irgendwie interessant sein. Ja, Ja, wenn aber dann wir fast sind die jetzt ganze sehr abgeschweift, ja. Ein bisschen Aber hey, Karaoke. ich muss noch geschwind meine Leute Freundinnen. Verabschieden. Ich habe schon lange nichts mehr aufgeladen, es tut mir leid, ich weiß auch nicht. Es wird wahrscheinlich jetzt auch nicht sehr viel mehr kommen, aber sicher mal etwas. Also, Zwischendurch. Zwischendurch denke ich mal, jetzt, wo ich wieder das Fraps angehauen habe, kann das gut sein. Also, Und von jemandem eingeladen worden bist. Ja, voll, es ist so einfach passiert. Also, see you guys, see you later. Peace! Ja. Bis. Tschüss.